Merci, Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen. Auch der Schulklasse 4.2 vom Mondorf, herzlich willkommen hier an der Chambre. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, ich werde mein Budget hier führen, und die haben aber nicht mal ChatGPT geschrieben gehen, aber schon sie nach ob ein Elerweis geschrieben. Und dafür sind ich auch bei den Chiffren vom dritten Trimester hier ans den Finanzminister hört als einen exzellenten Durchstellungen die allermeisten Chiffre gehen. Dafür bei Menge Beispieler geht es nach das vom dritten Trimester, was wir auch an der Finanzkommission hatten. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, ich will für alle Recht der Budgetsrapporteur dem Corinne Kahn vielmals merci so für sein Rapport, der man Sujet von der künstlichen Intelligenz an den Mittelpunkt gestaltet hat. Ich will Sie felicitieren für eine gründliche Analyse und auch das Ausschaffen von nicht minder wie 103 Rekommendationen, was man am KI machen kann. Da werden Sie als Politik gefordert, für am Sinn vom Bürger zu handeln. An diesem Punkt sind wir als mit der Rapporteure eins, der Mensch muss am Mittelpunkt stehen und noch am Mittelpunkt bleiben. Das Regierung hat zugetreten, für die Digitalisierung auch beim Staat resolut voranzutreiben. Und das ist auch gut so, und das ist auch wichtig, dass das umgesetzt wird. Das machen wir unter anderem über die Once-Only und über die helle Wohl von Proposen, die Prozeduren zu vereinfachen beim Bau, aber nicht nur da, auch darüber hinaus. KI spielt hier eine Schlüsselrolle, an puncto Chatbots und E-Mail-Bots. Das erlaubt uns sehr und effektiv auf Fragen anzugehen. Die Möglichkeit muss aber erhalten bleiben, dass Leute auch noch können bei einem Beamten oder einem Menschen, die andererseits vom Telefon schwätzen, und nicht direkt von der Schrift 3. Für die nächste direkt von der Schrift 4. Wenn das auch die Mensch die Möglichkeit hat, nach einem Mann können zu schwätzen. Der Staat darf sich nicht an der Maschine verstoppen, man muss weiter accessibel bleiben für all seine Bürgerinnen und Bürger. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, KI wird einen großen Impact haben auf den Arbeitsmarkt. Und da muss man aufpassen, dass keiner auf der Strecke bleibt. Da spielt Weiterbildung eine zentrale Rolle und muss weiter gefördert gehen. Wir müssen leider auf KI schulen und noch umschulen, falls Sie an Sparte schaffen, die demnächst könnten von KI überholt gehen. Was aber minimal wird sie weltweit am Konträr und total mehr Arbeitsplätze schaffen, wie sie werden verschwinden. Wir auch da wollen wir warnen, dass die Menschen noch immer muss durch den gesunden Menschenverstand am Mittelpunkt stehen. Und es kann nicht sein, weil KI wird nicht fähig sein, selbstständig zu denken, mit dem muss auch immer gefedert gehen. Der Bon Sens, den ein Mensch muss mitbringen, ist ganz wichtig, wenn die KI benutzt. Und das gilt sowohl am Privatleben wie am Berufsleben. Auf hier ein bisschen flapsig zu sagen, so wie wir das uns da machen, bei aller künstlicher Intelligenz muss aber noch immer menschlich Gehirn angeschaut bleiben. Herr Präsident, KI als auch an unsere Schulen kommen, aber wird nie fortgehen. Egal, was wir mengen, zu verbieten zu müssen. Dafür plädieren wir auf einen offenen Umgang mit der KI an der Education und mit geschultem Lehrpersonal. So bringen wir es fertig, also kann er den richtigen Umgang mit der KI beizubringen. Wie sie KI nutzen, wie hier das Wissen zu erweitern ist, aber auch der Maschine blind vertrauen, weil eine Maschine einem sieht. Die auch ganz viele Leute gibt beim Dr. Google. Hier hast du, wer Bestes gibt beim Dr. Google, das gibt mir alle für unseren Dr. Google alles nur sicher, was sie eventuell könnten haben. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, die Rapporteure sind aber gerade da das Potenzial von KI am Gesundheitswesen angegangen. Auch wir erkennen das Potenzial. Und ich will just an all die Kollegen erinnern, die mit Chance hatten, wie wir ein Anniversaire waren von der Fondation Cancer, wo da in der Strache gehen ist, mit konkreten Beispielen, was da alles möglich ist, wann KI mit zum Einsatz kommt, wann Maschinen mit zum Einsatz kommen, sowohl an der Prävention, an der Diagnostik, aber auch da noch an der Behandlung. KI hilft doch bei der Cybersicherheit, und wir sollen alles zusetzen, für die Tonnen an der Marche von unseren Leuten, unserem Staat, unseren Betrieben und noch den Privatleuten zu schützen. Lützeburg hat Potenzial zum Hub für Cybersicherheit und für KI zu gehen, und das sollen wir auch machen. Die Infrastrukturen sind dort, Kompetenzen sind gehen, und noch eine Reihe Betriebe haben den Weg auf Lützeburg gefunden. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, mein
Kollegin Diana Dehm war doch nach Vertano zum Budget schwätzen, hat doch schon aus engem Rapport op verschiedene Punkte vu KI gewiesen an dort beweist, dass das Majorität der Bennger Welle lenkt ass, dass dat indirekt durch en Kontinuität ass, wo Madame Kahn aber heute KI sech an den Mittelpunkt gestaltet, op dem wird Diana Dehm auch schon aus engem Budgetsrapport gesot wird. Die Regierung schafft mat Notdruck Ausbau von dieser Kompetenz nicht für als Land für a Punkt der Zukunftstechnologien zu positionieren. A gene de Politik unterstütze mehr als CSV-Fraktion als die Zukunft in unserem Land ma Mensch am Mittelpunkt. Der Damen und Herren, ich will aber dann auch zum Budget kommen. Das Budget als Kehrsteck. Ich will allerrecht für die Schmerzen und der Berufschambre, den Institutionen, der Zentralbank, dem Conseil national des Finances publiques, an alle guten Institutionen, die wir gesehen haben, an der Budgetskommission. Ich will der Präsidentin von der Budgetskommission an alle Membres merci so für die interessanten Diskussionen, die wir an der Finanzkommission konnten feiern. Auch wenn wir nicht alle zu den selben Schlussfolgerungen gekommen sind, so wäre es aber flott, den Austausch zu haben, sowohl mit den Institutionen wie auch unter den Nähen, und das hat doch Mathe dazu beigetragen, dass ein oder die andere sagt, beigeleiert huet, sich konfirmiert gespielt huet, an awer der Meinung ass, dass verschiedene Sachen mist ändern. Die Entwicklung von unseren Staatsfinanzen an dat an engem schwierige wirtschaftlichen Umfeld. 2023 wird Wirtschaft milieus gedrängt, a für allem huet Europa unter enger Energiekrise gelitten, déi zweite sinn vun dem Ukraine-Krieg. Op den nächsten 6. Mai 2024 also der Donnerem besser gelaufen. An dat dritte Trimester 2024 war die Aktivität an der Eurozone méi heich wie vorausgesagt. Mehr an der EU ginne doch groß Unterschiede. Die spanische Ökonomie entwickelt sich ganz dynamisch, während die deutsche Wirtschaft, auf allem die Industrie an Deutschland, auf allem durch die Stahl- und Automobilindustrie, den Host für nicht so eine Lungenentzündung hat. Das internationale Umfeld gesagt standhaut nicht rosig aus. Du hast einerseits den Krieg an der Ukraine, an den Konflikt am Nahen Osten, wo auf jeden Fall kein Ende aufzusehen ist. Andererseits als die politische Schlagerweise noch beschlemmer, notamment in Frankreich, wo der 4. Premier an engem Jahr, an Deutschland, wo eine Koalition zusammengebracht ist, wo Leihwahlen sind, das sind als wichtigste Handelspartner. Und das ist nicht gut, wenn an den Ländern, wo man den meisten Handel und Instabilität ist. Und als dritten Land, mit die sind das schon Milan gewinnt, als belgische Kollegen, die haben schon seit bald 200 Jahren keine funktionsfähige Regierung. Sie sind aber nach weiter weg, sie waren schon über 365 gekommen, dafür, mit die haben sie schon Milan, Herr Klummer, darüber gewinnt, für mal ohne Regierung können zu funktionieren. Aber das beweist, wie unsicher das Umfeld ist, sowohl der politisch wie der wirtschaftlich. Zuletzt muss ich aber auch nicht vergessen, dass international immer mehr protektionistische Tendenzen aufkommen. Und das ist schwierig für so eine kleine Ökonomie wie die Lützebäuer darüber durchstellt. Mit das gerade den internationalen Kontext, der natürlich einen Impact auf Lützeburg hat. Ich will daran erinnern, dass wir 2023 eine Rezession hatten, wo die Wirtschaft um 1,1% geschrumpft ist. Für 2024 tabliert die Stadt auf eine Erholung mit einer Croissance von 1,5%, für 2025 geht von einem Wachstum von 2,7% aus. Die Zahlen klingen gut. Ich will aber etwas unterstreichen, Croissance liegt noch immer unter der Moyenne, die wir immer hatten, von 3%. Mais Croissance heisst auch eine mannerhöhe Kreation d'Emploi. Just die paar Zahlen dazu, 2023 plus 2,2%, 2024 plus 0,9% und 2025 plus 1,5%. Auch hier mehr gute Krack unter der langfristigen Moyenne von 3,1%, die heute in Lützeburg gewinnt waren. Für allem der Bausektor, den an der Krise ist, bleibt surgekant. Das wenn es den Arbeitsplätzen, die Spiel stehen, aber auch wenn es die Logementsproblematik, die durch Baukrise leider nicht mit Kleinwert gehen. Nach einer stärkeren Host zwischen 2023 und 2024 soll der Chômage sich 2025 auf 6% stabilisieren. Mit 6% sind immer 6% zu viel, wenn ich von Chômage und Beschäftigung schwätzt. Preissteuer scheint nur pro Jahr von der hohen Inflation bedingt durch die Energiekrise maîtrisiert. Die Lichtaugmentation 2025 als auf Veränderungen bei den Preisdeckeln zurückzuführen. Ich komme mich spät nach darüber zurück. Großes Bild von den Staatsfinanzen am großen Ganzen eine positive Entwicklung. Ich konzentriere mich auf die Betrachtungsweise von der EU, der sogenannte SEC.
dat gëtt enge méi breet a komplett vu vun den internationaler Betrachtungsweis. Ich will an Erinnerung rufen, dass d'Administration publik de Status Lach durchstellt. Sie begreift d'Administration zentral, also den Zentralstaat, d'Administration lokal, heisinn als Gemenge gemengt, an Securité sozial. Ich wollte op der Platz just die Haupttendenz kommentieren an net an Detail goen. Engerseits fir mech net engem Zëllen Dschungel zu verleieren, an andererseits fir mat Äsch mat engem Zëllen Tsunami ze langweile. D'Administration publik bei d'Administration publik klemmt Defizit liicht vu 464 Millionen Euro op 563 Millionen Euro 2025, wobei 2026 rëmmer enger Verbesserung vum Sold gerächen gëtt. Eg Evoluioun bei der Administration publik ze kucken, ass awer just en Deel vun der Realitéit, weil sie verschleiert oft verschieden Tendenzen op den 3 Elementer, aus denen sie besteht. So erklären besser vum Iwerschoss bei der Securité sozial, de méi héichen Defizit globalen Niveau bei der Administration publik, an dat werde ich lo zu den 3 benannte Komponente kommen. Bei der Administration zentral, also dem Zentralstaat, wird die Situation sich schlicht verbessern. Für 2025 tabléiert das Finanzminister Präsetten von 29.570 Millionen Euro. Demgegenüber stehen Depensen von 30.850 Euro. Die Recetten klammen mit 5,2% mehr sehr wie die Depensen, die ihrerseits um 4,5% steigen. Daraus ergibt sich 2025 ein positiver Steuereffekt, weil die Progression von der Recetten eben mehr hoch als für die Progression von Depensen. Logischerweise geht dadurch den Defizit darauf von 1,4 Milliarden 2024 auf 1,3 Milliarden 2025. Daraus ergibt sich eine Verbesserung vom Sold an der Größenordnung von 133 Millionen Euro. Plus wir dann den Defizit am Jahr 2025 500 Millionen Euro mehr niedrig für in März das Jahr vorausgesucht gouf. Die Administration lokal, bei der Administration lokal, also die Gemenge, gibt doch mit kleinen Verbesserungen gerechnet. Hier soll den Überschuss von 20 auf 60 Millionen Euro abgehen zwischen 2024 und 2025. Ich will aber nur unterstreichen, wenn ich das Budget lese von den letzten Wochen, die in der Zeitung kann gucken, dann schließen nur die 12 von den Emprunts, die auf den einzelnen Gemengen gemacht wird. Ich will die Gemengen, wo ich Chancen auch Verantwortung zu drohen, nicht rausholen, auch mehr holen, viel Emprunts gemacht. Wir müssen uns dann aber bewusst sein, wenn die Emprunts alle zusammen rechnen, dass da auch ein Kehr Diskussion wird kommen, und da sind da auch, ich muss bewusst sein, bei der Verschuldung von der Gemengen, dass da auch ein oder die andere Zielwert ob Gemengen drecken, ich komme mich später noch darauf zurück, auch wenn die Avis vom Civic Hall zum Budget geht. Da bei der Securité Sozial, bei der Securité Sozial gibt es einen traditionellen Überschuss. Traditionell sind heute Recetten, die aus der Kotisation sozial bestehen, mehr hoch wie die Ausgaben. Die Ausgaben, die sich aus verschiedenen Prestationen an den Funktionamentskästen zusammensetzen. Etwas fällt aber auf, der Überschuss wird immer mehr klein. 2023 war 1,173 Millionen, 2024 nach 937 Millionen, und 2025 nach 657 Millionen Euro. Und in dat guckt über 3 Jahre als der de Minus von rund 560 Millionen Euro. Das Problem ist, dass diese Tendenz sich fortsetzen wird. Sogar 2021 war einem Defizit gerechnet, weil die Depensen da mehr Hochwerte sind wie die Einnahmen. Als noch ein Kehr von all den Institutionen, wo ich viel drin geschwärzt habe, in der Strache gehen bei der Präsentation an der Finanzkommission. An diese plagischen Zahlen verstoppt sich aber ein strukturelles Changement an eine harte Realität. Kreation d'Emploi, die mehr niedrig ist für die historische Moyenne an eine Population, die an der das eine friedliche Nouvelle immer mehr geht. Aber das bedeutet natürlich auch, dass da immer zusätzlich Kosten auf uns zukommen. CFDAT an der Altersversorgung, CFDAT an der Gesundheitswesen war doch gut aus, aber muss ja noch die Kosten nicht als näher verlieren. Mit der Folge, dass 12 von den beruflich aktiven Männern dynamisch klimmt, während 12 von den Pensionierten mehr steigert Blut geht. Wobei die letztgenannte Gruppe eine Population ist, die altersbedingt auch auf verschiedenen anderen Sphären an Aussprüche muss vorbereitet gehen. Was will ich einmal sagen? Ich will klar machen, dass die finanziellen Druck bei Securité Sozial ein Pilier von unserem Lützeburger Sozialmodell wird zuholen. Und diese Tendenz möchte ich sprechen, ob wir das wollen oder nicht.
Dafür darf man nicht an der Schoß leeren, aber man muss handeln und man muss gucken, dass die Resetten mehr an Blut gehen. Das Publikum, was Staatsschuld angeht, so stabilisiert dies sich bei 27,5% par rapport zum PIB. Also stabilisiert sich trotz hohen Investitionen und trotz dem Entlastungspaket den Kaufkraft von den Bürger stärkt, und plus bei 26% bei der DET, wenn man das am Vergleich mit den Provisionen für 2000, Provisionen mit den Berücksichtigungen 2020. Wir müssen aber auch weiter dafür gucken, dass die Kaufkraft von den Leuten erhalten bleibt. Aber wir müssen dann mal gucken, dass das Defizit auch nicht so groß geht. Und ich gebe dem Finanzminister recht, wenn er seine Budgets redet, wie eine Präsentation gemacht hat, auch bei der Staatsschuld leitet Kurs richtig, weil er Staatsschuld wird zurückholen. Ich wollte aber meine finanzpolitische Partie von meiner Rede aufschließen mit einer partiekritischen Reflexion. Wenn Steuerresetten stark geklommen sind, hat das zum Teil mit den Faktoren zu tun, die könnten, wie so die Franzosen, non récurrent sind. Es gibt zwei Beispiele. Dann treiben von der Steuerschulden aus vergangenen Exerzissen die exzeptionell hohen Benefice bei verschiedenen Betrieben, mit dem Finanzminister hat für nach einer in der Strache gehabt, wo ihn aber nicht weiß, ob das schnell wird wiederholen. Das soll ihn am Kopf behalten, ob schon nicht mal sicher sind, dass der Rot das auch auf seinem Radar hat. Und ich hatte doch schon angedeutet, bei dem Überschuss von der Sécurité Sociale, den strukturell zurück. Das hat einen negativen Impact bei der Krankenkasse, dem Pensionsregime, an alle Indianer Käsen, die an der Sécurité Sociale kommen. Aber da werde ich mich später ein bisschen mehr im Detail darauf zurückkommen. Und dann bin ich der Meinung, dass bei der Gouvernance von der Budgetpolitik nach Luft nach oben geht. So hat der Staatsrat ja auch, also immer wie zum Staatsbudget, der sogenannte Kavalier budgetär releviert. Am einfachen Werte ausgedrückt, der voluminöse Budgetsprojekt wird benutzt, für verschiedene Mesuren dran zu packen, die er noch hat an einem separaten Projet de loi hat können präsentieren. Und ich will da noch einmal daran erinnern, ich finde doch schon, sowohl an der Finanzkommission wie an der Funktionspublikskommission gesagt, ich fand es nicht gut, dass die Integration vom Service National de la Sécurité dans la Fonction publique und l'Inspection des Travaux des Mines über den Budget geschieht. Und das hat doch der Staatsrat in der Schach. Und ich gebe hier den Finanzminister auffordern, in Zukunft bei seinen Budgeten das nicht mehr zu machen und das von so einer Envergure wie das ist, dass er das dann noch an einem separaten Projekt möchte und nicht das über den Budgetgesetz möchte. Das wäre nicht so üblich hier am Land, aber wir sollen noch dann zu der aller Tradition zurückkommen. Und ich bin auch davon überzeugt, dass der Finanzminister das wird machen. Meine Konklusionen zu der Entwicklung von der Finanzpolitik: Die aktuelle Lage von den Staatsfinanzen ist gut. Beim Zentralstaat haben wir einen positiven Schereneffekt. Der Defizit geht zurück. Das Publikum stabilisiert sich bei 27,5 vom PIB. Die finanzielle Lage hat sich verbessert. Der Defizit ist manner groß wie viel geschwärzt. Und das trotz dem Entlastungspaket an Höchst von 535 Millionen Euro, wovon 421 Millionen Euro für Bürger sind, und dann für hohe Investitionen. Wir müssen uns aber in Zukunft neu aufstellen, am Ende von unseren Bürger und den Leuten, die es schaffen. Aber der Gouvernance vom Staatsbudget angeht, könnte doch noch ein bisschen Verbesserungspotenzial. Die Wichtigkeit vom Budgetgesetz, ich habe immer gesagt, das Budget wäre das wichtigste Gesetz vom Jahr, und das stimmt. Für was? Weil es sich bei den Staatsfinanzen handelt, und wir brauchen die Finanzen für all die Politiken können zu machen, die wir wollen, das am Ende von unserer Ökonomie und am Ende von unseren Bürgern. Es geht also hauptsächlich auch dann teilweise um Zahlen. Aber bei Budgetsdiskussionen meistens vergisst wird, handelt es um Zahlen, handelt es um Euro, die Leute, die Menschen. Dafür warne ich für die Staatsfinanzen aus einer renger Kontabels Vue zu gucken. Weil wir machen Politik für die Leute und nicht für die Kontabilität. Und ich meine, dass der Finanzminister sein Budgets redet, nicht vielleicht den Titel gehen hat, Kurs auf Mur, ein Mur für jeden, wo ich für den Titel allein schon will felicitieren, weil der positiven Impact hat. An rote Folien, den der Finanzminister als seiner Budgetsrede genannt wird, kann ich nicht mehr unterschreiben. Ich zitiere ein Budget als Ausdruck von einer nachhaltigen sozialer Finanzpolitik, mit Mensch am Zentrum. Dieses Budget ist ein Invest an die Leute, es stärkt das Kaufkraft, mit Entlastung für Kleinverdiener an die Breit mit. Dieses Budget stärkt also sozialen Zusammenhalt und als soziale Frieden mit einer resoluten Bekämpfung von der Armut. Dieses Budget stärkt als Nachhaltigkeit mit gezielten Investoren an den Klimaschutz, den Leuten mithält. Dieses Budget stärkt den Standort Lützeburg.
Diese Budget stärkt als Zukunftsfähigkeit mit viel Mobilität, gute Schulen, gute Spitäler, digitaler Innovation mit Kurs oder Richtung KI. Das waren wir da vom Finanzminister bei der Präsentation vom Budget. Für mich persönlich als Ziel von der Politik, so wie ich sie gesehen, dass die Bürger hier im Land können dezent leben, feiern und das auch an einem ordentlichen Umfeld. Sozial- und Umweltpolitik mussten als alle finanziert gehen, und dafür brauche ich noch eine starke Wirtschaft. Dafür ist das hier Budget von der Nachhaltigkeit, Ökonomie, Soziales und Umwelt. Lützeburg muss wettbewerbsfähig sein und bleiben. Ja, das ist wichtig, die Wirtschaft zu unterstützen, für unser Sozialmodell zu erhalten und punktuell zu verbessern, wo es nötig ist. Ja, Lützeburg soll und muss attraktiv sein und bleiben für die ausländischen Manöver. Und hier geht es sowohl um die Ausländer, die auf Lützeburg wohnen kommen, wie im Frontalier. Ich will aber betonen, dass dann der sogenannte Talent Attraction für mich zumindest nicht nur mit einem höchst talentierten Leuten, not einmal aus dem Finanzbereich gehen. Auch das Handwerk, der Kommerz, die Industrie und Tourismus brauchen gut qualifizierte Leute, genauso wie der Sozialsektor und der Gesundheitsbereich, weil wir haben gerade am Covid gesehen, was das bedeutet, wenn man als ausländisch Matbürger nicht hätte, weil da wäre ein gesamtes Gesundheitssystem zusammengefallen. Und ich habe mir ja auch erlaubt, für den Anfang nächstes Jahr eine Debatte darüber zu feiern, dass wir doch fertig bringen, den Sektor mehr interessant zu machen, für dass wir die Leute finden, die wir brauchen. Für die nötigen Manöver umzuziehen, muss mehr also als Standort attraktiv bleiben. Aus diesem Grund brauchen wir eine kompetitive Ökonomie, auch Investoren und öffentliche Infrastrukturen. Das erklärt auch, für was diese Investitionen so hoch gehalten gehen. Lützeburg braucht gut Transportinfrastrukturen, sie haben die Straße, die Eisenbahn, den Tram oder den Flughafen und einen guten öffentlichen Transport. Lützeburg braucht moderne Schulgebäude und Spitäler. Lützeburg braucht Aktivitätszonen, wo die Unternehmen sich implantieren können, aber wo sie nicht administrativen Dschungel gehen. Überdem kommen die Investitionen noch dem Lützeburger Handwerk zugute, und das zu einer Zeit, wo der Bausektor, wie wir Bande ja alle gut wissen, konjunkturell Probleme hat. An höchst öffentliche Investitionen sind also auch ein Konjunkturunterstützungsprogramm für den Bau. Und da geht immer noch strach. Und da müssen wir alle gut darüber nachdenken, dass ein Teil von den Problemen am Bau auch sind, weil 2 Wahlen an demselben Jahr waren. Die Gemeinde haben mir losgemacht, die Stadt hat mir losgemacht, weil Wahljahre waren, und dadurch hat es doch ein bisschen wie lange gedauert, für umzukommen. Auch das geht immer in der Strach, und da sollen wir jetzt alle zusammen darüber nachdenken, dass wir da doch ernst das vielleicht Gestalt kriegen, weil der Staat hat die Möglichkeit, da doch ein bisschen zu gerieren, dadurch wenige Chantier auf das Programm kommen oder auch nicht. Auch weil viele Leute das nicht wollen oder nicht mehr können hören, auch das Steuersystem als ein Kriterium für welche Unternehmen sich zu Lützeburg niederlassen oder ihre Aktivität hier am Land ausbauen. Auch an all diese Punkten ist die Regierung aktiv und wird die Reformen in die Richtung weiterführen. Ein grosser Chantier, den die Regierung an Angriff geholt hat, ist der von der Simplifikation administrativ. Bürokratie hat einen negativen Impact auf ein paar Niveaus. Sie verlängert den Decisionsprozess enorm. Sie bindet viele Ressourcen bei Staat, Gemeinden, Betrieben und Bürger. Ressourcen, die mehr intelligent und mehr produktiv eingesetzt werden. Durch den hohen Aufwand, Gemäß an Zeit, an Humanressourcen, an der Bürokratie, das kostet die Gesellschaft viel Geld. Der Wohnungsbau mit seinen Millfeuilles administrativ als häufige Paradebeispiel mit seinen solchen Rapporten, Avien, Etüden und Plänen, die verlangt gehen, an die viele Rekursmöglichkeiten gehen, die hier uns alle Projekte immer mehr lange ausziehen, was nicht gut ist, weder für die Realisation von Projekten noch für die Leute, die wollen investieren, zu encouragieren, nach einkehr so etwas umzugehen. Auch die Faktoren tragen dazu bei, dass wir beim Logement verschiedene Sachen mit teuer machen. Wir haben schon nicht gesagt, die Regierung ist am Gang darum zu schaffen, mit ihrem Park mehr und mehr sehr bauen, und das ist auch gut so, und das ist auch richtig. Die Wirtschaft ist kein Selbstzweck. Die Wirtschaft muss Dinge, Lebensqualität von den Bürgern zu erhalten und zu verbessern. Dafür die Kompetitivität von der Ökonomie auch 2 andere wichtige Aspekte, nämlich das Sozial und die Umwelt. Mit diesen 2 Aspekten sind 2 Ziele verbunden: die Materialaufsicherung von Bürgern und ein Leben an einer properen Umwelt und der Erhalt von dieser Umwelt. Den Triple S.
Heich Sozialstandarde. Auch dat as e Wettbewerbsfaktor, auch dat möchte Standort Lützeburg attraktiv. Auf der anderen Seite brauchen wir mehr eng stark Wirtschaft für uns am Sozialen dat zu leisten, was mehr als leisten können. Für vereinfacht zu soen, den AAA als wichtig für den SSS zu finanzieren. Der Kuch muss gebackt gehen, ihre kann verdeelt gehen, hat mein Bohm immer gesagt, und das ist auch an der Politik, aber an der Wirtschaft so. An dem Kontext wollte ich noch ein Kehr appellieren, dass 47% von unserem Budget natürlich bald falschen Sozialtransfere sind. Mein Punkt ist, es gibt eine Wechselwirkung zwischen einer starken Ökonomie und einem starken Sozialmodell. Die zwei sollen nicht gegen den einen ausgespielt gehen, wir sollen miteinander funktionieren. Kaufkraft erhalten und stärken. Eng von der Prioritäten von der Regierung als Stärkung von der Kaufkraft. Am Kader vom Entlastungspakt gibt ein ganz Party von Mesuren umgesetzt, die die Kaufkraft von den Bürgern erhält und stärkt. Die erste Mesure betrifft praktisch alle guten Leute. Es gibt den 1. Januar 2025 eine weitere Anpassung von der Steuertabelle und den Index. Und zwar eine Bereinigung von 2,5 Indextranchen, damit sie 6,5 von den Indextranchen ausgeglichen. Es gibt aber auch etwas gemerkt für eine Gruppe Leute, die da über die letzten Jahre zu Recht immer gefordert haben, und handelt sich um die Leute aus der Steuerklasse 1a. Hier gibt der Monat vom steuerbefreiten Tranche von 24.876 auf 26.460 € durch die Inflationsbereinigung abgesetzt. Darüber hinaus gibt die Berechnungsformel vom Tarif an der Steuerklasse 1a angepasst, weil eine zusätzliche Entlastung mit sich bringt. Dann gesagt den Entlastungspartner eine Maßnahme für die längere Zeit für eine Erhöhung vom Steuerkredit, der Kreditimpo monoparental, die von 2.505 auf 3.504 € an Lut gesagt wird, das heißt 999 €. Wenn in den kumulierten Effekt von diesen Maßnahmen guckt, die ich schon in den letzten Minuten erklärt habe, dann entlastet mir leider an der Steuerklasse 1a viel Suche. Zwei Beispiele von der Entlastung. Ich schluss nicht sinn, weil das hat der Finanzminister schon für selber gemacht, dass Zöllen, die sind 100% richtig. Meine Konklusionen zum Thema Stärkung von der Kaufkraft. Die Regierung hält, was sie versprochen hat. Sie liefert auch für Bürger zu entlasten. Stichwort mehr Netto vom Brutto. Das ist kein logischen Ajustement wie verschiedener Schreiben mit den Anpassungen, die der Politik entsprechen von dieser Majorität. Hier ist es leider an der Steuerklasse 1a, die jahrelang darauf gewartet haben, gehen endlich entlastet. Armutsbekämpfung ist eine absolute Priorität. Und ich wollte hier klarstellen, den Unterschied zwischen Sozial und Sozialhilfe. Das ist eine ganz große Differenz, weil es sind oft Leute, die Menge, wenn man so 47% geht an das Sozial, dass wir 47%, die geben a Punkt Sozialhëlle wo goe. Dat deen das fir als System aufzusichern, dat geht über am Kammergeld, Krankegeld, Pensionen an der dann das fir die Leiit, die Vulnerabels an die Schwächsten vun eiser Gesellschaft zu unterstützen. Auch du as wichtig, dass man Akzenter setzen, wat das Regierung auch gemerkt hun. D'Allocation de wie Scher geht dem 10% drop. Mei Leiit kommen an de Genuss vunner, dat also plus für 5,5 Millionen. An dabei muss gesot gehen, hier sitzen ja ganz viele Gemengevertreter, die eng verdürbeln dat, Kinder die verdreifachen dat, sodass es nicht bei denen 5,5 Millionen bleibt, mit dass du auch nach viel mehr Wert ausgeschottet gehen. Und das ist auch gut so, weil das auch wichtig, dass man denen Leuten helfen. Bei den Energieprimen, wo 2023 29 steht, davon profitiert tun, geht auch heute Monat darauf, die Leute kommen an den Genuss davon. Für all die Leute, die bisher davon profitieren konnten, wird Prim verdreifacht, das sind 16,3 Millionen €. Und für den Revenu, die 25% über der Aufkommensgrenze für den Allocation de vie chère steht, die kriegen eigentlich den vollen Monat. Darüber hinaus wird Prim erweitert mit einem degressiven Monat und bleibt mit einem Revenu, der bis zu 30% über der Einkommensgrenze für den AWC mit der Allocation de vie chère. Das ist nicht ein Herzinfarkt. Konkret heißt das, ein Personenhaushalt kann bis zu 600 € Energieprim kriegen. Für den Rest brauche ich nicht auf Beispiele anzugehen. Der Finanzminister hat das für exzellent durchgestellt. Die Empfänger von der Allocation d'Inclusion kriegen automatisch die Allocation de vie chère und die Energieprim, das sind 6,2 Millionen €.
Den Äquivalentkredit Impo gëtt definitiv beibehalen fir Leiit, déi de Revis oder Revenu fir schwéier handicapéiert Personen den RPGH kreien, dat mech 16,8 Millionen aus. Ech hat fir Dr gesot fir Monoparentoren, also de mat der Steuerklasse 1a gëtt die oft besonnestumme Armutsrisiko betraff sinn, als et Echens Dupassung vun der Steuertabelle, Dupassung vun der Berechnungsformel an der Hegung vum Steuerkredit, och dat sinn 3 Moosnamen, die muss erstreiche. Da gëtt net qualifizierte Mindestlohn fir all Steuerklasse steuerfrei, wat Alters a Pflegeheimer ugeet, da gëtt Hëlle fir d'Energie méikächten bis Ende 2025 verlängert. De Preisdeckel beim Strom och van adaptéiert gëtt beibehalen, dat kascht de Staat immerhin 141 Millionen Euro. Et gi méi Krediter fir d'Sensibilisierung vun de Bierger mam Ziel sie eng zu informieren, iwwer werdet vun Hëllefen iwwerhap gëtt, weil man joch do festgestalt hunn, dats oft bei den Hëllefen Leiit net wëssen op wer zurecht hunn. An net solle Gische sozial agefauerert gin als ULAF a Kompetenzstell fir Sozialhëllef, dats auch do nëmmen op enger Platz méi brauch eng Gemandgewert ze gin an net iwwerall hinzegoen. Dotatioun fir de Fonds National de Solidarité ginn 64 Millionen op, an de Budget vum Office National d'Accueil den ONA klummt 11%. Nieef de Mesuren, die ich heuer erwähnt hun, wär doch de Plan 2025 fir d'Armutsbekämpfung vun der Regierung fir gelöscht ginn. Eng LSAP-Motion vom 24. April 2024 huet d' Regierung ervitéiert, de Mindestlohn 100 Euro netto zu erhöhen. Die Regierung hat no engem Jahr de Mindestlohn 47 Euro netto opgebessert. Sie hat also weiter 4 Jahre Zeit für die 23 Euro dann auch nach zu bringen. Und ich kann euch garantieren, es wird kein 4 Jahre bleiben, dauern, bis das dann auch erreicht ist. Da ist auch an der Motion geschwärzt von der Exoneration fiskal vom Mindestlohn, das hat die Regierung gemerkt. An dem Kredit d'impôt monoparental soll abgesagt gehen, auch das möchte die Regierung. Dofir eng Remark fir dat enke ze rappelieren. Ich will awer just run erinnere, an de lächten 10 Joer ass d'Armutsrisiko geklomm. Vill vun dee Politiker, déi dat a Majoritéit lo firwerfen, et wie net genug geschitt fir d'Armut an dem lächten 360 Steech, Di hat 10 Joer Zeit. Fir an do es ze mechen, och dat mis den awer enkeier rappelieren, dës Majoritéit huet lo agéiert. Mein Konklusion zur Armutsbekämpfung ist, die Regierung möchte viel am Kampf gegen die Armut und hat den ganzen Arsenal von Mesuren, die uns schon abgezählt. Wir merken ganz klar eine Politik, die denen zu gut kennt, die am meisten brauchen, sehr effizient und für alle unbürokratisch. Die Regierung wird auch in den nächsten Jahren weiter Mesuren holen an der Armutsbekämpfung. Der Narrativ von einer liberaler Politik mit kalem Herz, die verschiedene so gerne wollen stricken, als durch das Fakten wieder löst. Viel von den Politikern, die das Haupt behaupten, hatten für noch die Möglichkeit, etwas zu ändern. Eine weitere Priorität ist für uns die Logementskrise. Ein wichtiger Punkt am Kampf gegen die Armut ist der Logement. Weil der wissen alle gut, wenn ich schon so viel muss ausgeben, für zu wohnen, für Schuld zu bezahlen oder für Leute zu bezahlen, da bleibt Mama recht. Und das stellt ihr für allem fest, wenn ihr das vergleicht mit dem Ausland. Dafür ist es doch wichtig, dass da etwas gemerkt wird. Preise vom Logement sind zu Lützeburg tendenziell stark zu Lut gegangen. An den letzten Jahren kommt nur noch Toss von den Hypothekenzinsen dabei. Das hat es für viele Leute unmöglich gemacht, sich den Traum von einer eigenen Wohnung zu erfüllen. Auch hier ist die Regierung aktiv gehen mit einer ganzen Serie von Mesuren. Die Ausgaben vom Spezialfonds für abordable Wohnraum klammen 130 Millionen Euro par rapport zu 2024, von 331 Millionen auf 461. Op Periode 2025 op 2023 sind insgesamt 2 Milliarden Euro vorgesehen. Finanziell Beteiligung der Wohnungsbauprojekte vom Fond Logement auf von Rest an HPM auf von der Gemenge belaufen sich auf 260 Millionen Euro 2025 und werden noch auf 1 Milliard für den Zeitraum 2025-2028 an Lut gehen. Der Staat wird auch Immobilien abkaufen, dafür sind rund 630 Millionen für die Periode 2025-2023 vorgesehen, darunter 480 Millionen Euro am Kader von der sogenannten WFA-Abkaufprogramm bis Anfang September.
konnte Projekt von 152 Wohnungen in der Schrive gehen, 13 Dossiers für ungefähr 414 Logementer waren zu dem Zeitpunkt nach an der Evaluation. Für die Gemenge stehen am Kader vom Pakt Logement 2.0 170 Millionen Euro berät. Retroaktiv ab 9. Oktober bis den 1. Juni 2025 bezahlen Leute just nach Talschen von den Enregistrementskasten die UFAle. Das Regel gilt für Eigenheimkäfer an den Investisseur. Das Mesure können also Leute so gut an nicht die Promoteure. Die individuelle Wohnbeihilfe goufen am Kader vom Logementspark reformiert, sodass mehr Leute davon können profitieren. Ziel wäre, dass auch mehr Leute an den Genuss davon kommen. Das Mesure können also die Leute so gut an nicht die Promoteure. Den Entlastungspack seit für, dass Bürger mehr Schuldzinsen aufsetzen können beim Kauf von einer bestehender Wohnung oder am Fall von Überbrückungskrediten. Den 12. Dezember hat die Europäische Zentralbank eine Weiterkehr für das 4. Jahr unter Zinsschraube gedreht. Und zwar als der Leitzins weiter 0,25% hochgesetzt gehen. Und ich rufe von dieser Platz aus Banken ab, das Best, so sehr wie möglich ihre Klienten weiterzugehen und damit noch möglich machen, dass nach mehr Leute können auf ihr Hypothekenkredite zurückgreifen, respektive, dass auch mehr Leute Männer müssen zurückbezahlen und von den Zinsen erstecken. Auch das gibt sicher Hilfe, mehr abordabel zu gehen, für das Leute können am abordablen Wohnraum etwas ausschaffen und auch das gibt Schwung an der Logementsmasse bringen. Die ungekündigten Mesuren sind gut, gehen aber meiner Meinung nach nicht durch. Ich meine, es müssen noch die Gemengen mehr Initiativen gehen, für Logement abordabel zu realisieren. So hat die Civical, die Gewerkschaft von den Gemengen Mammen und Pappen, an ihrem Avis zum Staatsbudget verschiedene Propose gemacht, die ob man soll man an die Überlegungen ranholen, die da laufen, dass den Logement sozial soll ob man verdürbelt gehen insgesamt, Plafond von den Nähe soll supprimiert gehen oder zumindest nur Uwen adaptiert gehen, durch das Plafonnement gehen Toren affichiert daneben an der Praxis auf Gründe der Recht gehen. Gemenge soll noch nicht weiter diskriminiert gehen, was die Remuneration du Kapitalinvesti angeht. Das nach einkehr als Rappel, als das, was die Civical Gewerkschaft von der Gemenge in der Strache dann hier mal wie zum Budget. Ich weiß, dass der Logementsminister und einer Reform vom Gesetz über das Logement abordabel schafft. Und ich bin froh, dass ein Teil von den Pisten, die hier genannt sind, für mal an dem Programm abgeholt gehen. Meine Konklusionen zur Logementsproblematik: Die Regierung hilft den Leuten, sich eine Wohnung zu leisten, an dem Stoffer vom abordablen Wohnraum mit groß gemacht wird, vor allem den an öffentlicher Hand. Mehr Bürger, mehr Hilfe werden kriegen, an meiner Kasten holen. Am Fokus steht also klar der Bürger und nicht wie immer ein behaupteter Promoteur. Mesure sollen aber auch den Bausektor umkurbeln, auch für zu verhindern, dass Baubetriebe nach Schwierigkeiten kommen. An Banken sollen ihre Responsabilität überholen und Zinspässe sehr weit gehen und klären. An der Familienpolitik als Fundament von einer Gesellschaft. Auch die Familie lässt die Regierung nicht am Reh stehen. Ein grosses Thema als Betreuung von unseren Kindern, vor allem für Eltern, die alle zwei arbeiten. Der Staat unterstützt über den Checkservice Accueil mit 804 Millionen Euro, das ist ein Plus von 88 Millionen. Durch Partizipation und die private Betreuungsstrukturen mit 612 Millionen Euro, das ist ein Plus von 8,1%. Neben den steuerlichen Entlastungen greift Zukunftskäster von der Familie mit über 1,5 Milliarden Euro in der Term, rund 1 Milliarde Euro Kindergeld, 422 Millionen für den Congé parental, 33 Millionen für die Allocation de rentrée scolaire und rund 14 Millionen für die Allocation de naissance. An der Sicherheit. Zum guten Zusammenleben gehört auch die Sicherheit. Es spielt aus Diskussionen, Presseartikeln und Reportagen heraus, dass das Sicherheitsgefühl bei der Bevölkerung zurückgegangen ist, an eine schwarze Bewusstheit vom Gefühl. Die Regierung als aktiv geht an eine konkrete Maßnahmen. 2 Gemengen hatten ein Pilotprojekt gemacht mit der Police Lokal. Das waren Gemengen Asch und Stadt Lützeburg. Und da sind positive Rückmeldungen gekommen. Und ich stelle nur fest, dass andere Gemengen mit anderer politischer Couleur, wie Asch und Stadt Lützeburg, mal an der Reihe stehen, an der Fanger geholfen, nur für das doch zu kriegen. Das ist der erste Beweis, dass das wird. Die Schwarz-Blau-Koalition gemacht hat, nicht kann so falsch sein, wenn wir mal alle guten Jahren den Fanger an Not setzen, für zu kreieren. Da war das der richtige Weg. Und ich meine, dass der Polizeminister
de Leo Gloden do dann de richchte Wee fand huet, van lo bemol soviel der an der Reich stehen, die de Fanger an Lut hiewe, fir dat doch ze kreien. Ja, Damen und Herren, liebe Freunde, etwas, was mir ganz besonders im Herz liegt, und das kann wissen alle gut, das ist der Sozialdialog. Und die mich kennen, die wissen, was das für mich bedeutet. Ich war 40 Jahre an der Domäne aktiv, schon geholfen, viel Kollektivverträge zu machen. Aber wenn ich viel Kollektivverträge möchte, bleibt doch ein oder den anderen Sozialplan nicht aus, und auf einen oder den anderen Platz können dann zu Betriebsschließungen. Ich war auch bei solchen Tripartitsgesprächen dabei, gerade wie bei Diskussionen am Komitee Permanent du Travail de l'Emploi. Und die zwei nicht das gehecht, wie du gegangen hast, und so recht für auch schon bald 20 Jahre auf den Travail de l'Emploi kommen. Und noch war gestritten gouf, was theologisch ist, weil die Interesse von den Patronen der Salarien nicht immer dieselbe können sein, und wir meistens eine Solution am gegenseitigen Respekt fand. 80% von der Sachen sind meistens zusammen dezidiert gehen, aber den anderen 20% war das ausschließende Parlament, was die Decision geholt wird. Es ist immer am Respekt, man nicht geschwärzt gehen, und es ist auch immer am Respekt, man nicht gestritten gehen. Der Damen und Herren, mir für was ist der Sozialdialog so wichtig? Mir ganz einfach, weil er dazu beiträgt, den sozialen Frieden und immer noch die soziale Kohäsion zu erhalten. Auch das ist ein Kompetitivitätsfaktor für das Land. Leute, die Industriezonen an ihre Gemengen haben, die wissen, dass oft Betriebe auf Lützeburg gekommen sind, weil bei euch sicher war, dass nicht allmählich oder allfreidig gestreikt gehen ist, mir das doch sicher wäre, dass du geschafft gehen hast. Auch das war ein Standortvorteil für alle an der Industrie und an der vererbten Industrie. Lützeburg braucht strukturierten Sozialdialog mit nationalrepräsentative Gewerkschaften. Ziel wäre, da müsste doch an Zukunft sehen, über den Sozialdialog Kompromisse zu finden zwischen den Sozialpartnern. Ich wollte nur erinnern, dass wir sogar an Zeiten von schwersten Krisen am Endeffekt immer eins gesehen, und auch die ich alle gesagt haben, die nötig waren. Ich denke an die Stahlindustrie, ich denke an die Rettung von 2 größeren Banken hier am Lützeburger Land. Und dafür werde ich mich mit allen Mitteln dafür einsetzen, persönlich auf alle Fall, dass das halt zu Lützeburg so bleibt. Hat er doch Rosegärtchen verpflichtet. Akkord salarial an der Fonction publique. Erlaubt mir auch donere Wurzel der Fonction publique zu sagen. Den 1. Januar fängt Verhandlungen nun an der Fonction publique für einen neuen Gehalterakkord. Ich muss Ihnen aber wissen, dass verschiedene Sachen aus dem Gehalterakkord von 2022 noch nicht umgesetzt sind. Und da denke ich für alle um die Harmonisierung von den ländlichen Karrieren. Und ich meine, dass es wichtig wäre, und ich gebe auch einen Appell machen und die Heischkörperschaft ihren Avis zu liefern, dass auch das endlich an Treibrot geht. Weil das nicht gut von den 3 Jahren muss werden, wo ein Akkord von der fairsten Regierung, ich will das unterstreichen, mit den Gewerkschaften, dass denen bis noch nicht kommt, umgesagt gehen, eine andere macht, weil die Heischkörperschaft hier ein Avis nach Nöte zu aufgehen hat. Ich meine, dass das wichtig wäre und dass es gut wäre, wenn denen so sehr wie möglich Kraft gibt, eher Verhandlungen für den neuen Akkord salarial so richtig kommen. Und ich will auch unterstreichen und die 2 Minister felicitieren, den Minister von der Fonction publique und den Minister vom Interieur, dass die noch gesagt haben, dass das Problem zwischen Staat und Gemeinde, sie auch da werden zusammen eine Lösung sichern, dass das nicht mehr so lange dauert, für das den Akkord, den davon gehen hast beim Staat, bis den da noch kann an die Gemengen umgesetzt gehen. Und dafür kann ich die 2 Minister nicht mehr felicitieren. Wir sind da gespannt, wie wir das hinkriegen, für die Knut abzulesen. Die Arbeitsorganisation modernisieren als wichtig, aber nicht egal wie. Die Welt hat sich in den letzten Jahren stark verändert. Die Durchbrüche von der Arbeitsorganisation machen doch keine Ausnahme. Wen hat für Covid vom Teletravail geschwärzt, heute zu Lützeburg? Bald kein. Wen hat für 20 Jahre über Work-Life-Balance geschwärzt? Kein. Ja, ist sie noch der Meinung, dass eine Arbeitszeitorganisation soll muss modernisieren, aber nicht egal wie. Patron verlangen mehr Flexibilität, ich kann das verstehen. Salarien wollen eine bessere Work-Life-Balance, das verstehe ich ganz gut. Ich verlange das doch für die Deputierte, da kommen wir nachher gerne drauf zurück, Herr Präsident. Es geht wie so oft darum, Kompetenzen zu sichern und zu fangen. Meine Meinung ist die, dass der ein Dossier ist, wo nach Luft nach oben geht.
Kollektivvertragsgesetz, Sonderservice-Permitteurszeiten am Handel, Congés spéciaux, all das Dossier muss während den nächsten Monat diskutiert gehen. Und ich will dann einke merci so für die Motionen und Resolutionen, die die letzte Woche seit dem 21. November überkommen sind. Und ich freue mich schon aktiv den 8. Januar an den 20. Januar, wo wir an der Kommission aktiv werden, darüber diskutieren, für am Interesse von allen Salarien und von allen Patronen den Avantage zu machen, an dass wir fertig bringen, ein kohärentes System auszuschaffen, mit dem Ziel, Lösungen zu finden, die Terra Stoß hält, sowohl für die Leute, die das schaffen, wie auch für Betriebe. An all diese sensiblen Dossiers werden, da muss das Parlament der Regierung auf Fanger gucken. Ich will noch einmal daran erinnern, dass eine von der Hauptmissionen von einem Parlament die ist, die Arbeit von der Regierung zu kontrollieren. Das ist also ein Fundament von unserer Demokratie. Wir sind noch überzeugt, dass die Regierung am Parlament zusammen die besten Lösungen finden am Interesse vom Land, das heißt am Interesse von den Beschäftigten und am Interesse von den Betrieben. Gesundheitswesen stärken, zum Sozialen gehört auch, sondern Zweifel, ein gut Gesundheitswesen. Das sowohl was die Quantität von Dienstleistungen angeht, die auch freier gehen wie die Qualität von diesen Dienstleistungen. Und zu einem guten Gesundheitswesen gehört auch eine solide und stabile Finanzierung. Am Klartext heißt das für mich, dass wir Leistungen erhalten müssen, an die Finanzierung von der Ausbauen garantieren. Der Staat investiert viel Geld an medizinische Infrastrukturen für Spitäler und an anderen medizinischen Dienstleistungen, die den Bürgern zugutekommen. Dafür muss Gesundheitskäse finanziell starke Beine stehen. Auch das muss an den nächsten Monat diskutiert gehen. Wir brauchen noch eine Änderung an den Nomenklaturen und an den Tarifen. Und es muss auch garantiert bleiben, dass die Infrastrukturen, die wir haben, auch benutzt werden. Das ist nicht logisch, dass Operationssäle und Maschinen nicht bedient gehen, weil kein Personal da ist. Da müssen wir zusammen eine Lösung finden, für das wir das Personal finden, für das es da nicht so könnte, dass OPen nicht voll besetzt gehen, respektive einer Maschinen am Dienstleistungsbereich von den Spitälern nicht bedient gehen, weil das nötige Personal nicht da ist. An das Pensionsregime aufsichern. Ein weiterer Pilier von unserem Sozialmodell ist das öffentliche Rentenregime, der sogenannte nächste Pilier. Auf dieser Platz begrüßen wir für dich, dass zwar nicht also mehr redet mit der Entwicklung von der Löhne, dass Pensionen den 1. Januar 2025 um 1,6% angepasst gehen. Die Regierung ist überzeugt, dass eine verantwortliche Politik eine nachhaltige Politik ist, die auch über eine Legislaturperiode rausgeht. Der Premier und Minister von der Sécurité Sociale haben den Prozess von 2 Phasen angekündigt. Da ging es darum, den Etat des Lieux zu machen, mit einer Zivilgesellschaft, mit einer breit angelöschter Konsultation, wo jeder seine Idee abbringen kann. Und dann geht es darum, mögliche Lösungen zu finden auf Basis von diesen Konsultationen. Ich will daran erinnern, dass man am Anfang gesagt hat, von Februar, mit das Logo geherrscht wird, wir sollen den Mond noch Hand verregeln, für das verdicht kann, an der zuständigen Kommission darüber geschwärzt gehen, an dem Message, den Kommers von all den Kollegen, als auch dementsprechend die Regierung weitergeht, sodass das wird am Anfang vom Jahr stattfinden, mit das dann im Mond noch Hand geregelt wird, für das die zuständige Kommission von der Sécurité Sociale sich am Vorfeld damit beschäftigt, ehe dann die Debatte de Konsultation bannen soll stattfinden. Dann an der Pensionskarriere nu geht zu muss wissen, dass heute Lützeburg bedingt durch Studien die einen Leute mich frei, die anderen mir Leute mich spät auf den Arbeitsmarkt kommen. Und ich will doch auch daran erinnern, dass an Lützeburg die meisten Leute mit 60 respektive 61 Jahren an Pension gehen, aber der Pensionsalter heute zu Lützeburg 65 Jahre noch immer aus, so steht das nach immer im Gesetz. An der anderen mit 57, mit 60, da sind auch andere Konditionen gebunden. Das Finanzement von dem Lützeburger Pensionsregime ist aktuell abhängig von einem permanent hohen Wachstum. Denn Herr Di Bartolomeo schwatzt immer von 2012, wir gehen dann noch mehr weit zurück, dem uns das festgehalten über die Reform nachführt. Wir brauchen ein Wachstum, das war beim Carlo Werner von 4% pro Jahr, für das das System kein finanziert bleibt. Wir wissen aber auch seit ein paar Jahren, dass es Nebeneffekte gibt, wo man muss wissen, wann den Emploi immer mehr an Not geht, dass das auf Stauen oder bei den Straßen Probleme von Accès zu abordablen Wohnraum und Aufhängigkeit von der Grenzregion Madas bringt. Daneben haben wir ein demografisches Problem, das immer mehr stark ausgewogen wird, tun niedrige Geburtenraten auf der einen Seite und auf der anderen Seite eine Bevölkerung, die immer mehr wird. Herr Präsident, schreibt Herr Di Bartolomeo auf, für auch nach der Schwänze, da brauchen wir nicht immer.
Message weiterzugeben. Merci. Das richtig de bësse Ge Herr Spaz méi so mehr die Bartholomeie soll er loe spëze los. Anwu das lo leng is. Merci. Durch Boomer de no an no am Pensiogi klemm 12 vun de pensionéierte Stark wären 12 vu den aktiven Schwung verléiert. E bra net den Nobelpreis an der Ökonomie krit zu hunn, fir ze merken, dat se dat langfristig net kann opgoen. Wa d'Ofsechung vun de Pensionsregime ugeet, brauche mehr net weit an Zukunft zu gucken, weil an e puer Joer schon Depense méi heichwerte se wie d Resetten. Dofir as wichtig, dats man de Schraub vun de Resetten drehne. Ja, et se Reserven do, an dat ass wëlech awer der Streiche vun der private Pensionskees, dat ass de sogenannte Fonds de Kompensation, die sinn héich, mir dat sinn net zu vum Staat, dat sinn zu vun den Assurien ass dem Privatsektor, die do dran abbezuelt hunn. Sie hier 8%, die 8% vum Patron an natürlich joch die 8% vum Staat. An sinn immer sovi Leiit, die die Reserve schwätzen. Me du sinn awer ganz viel Leiit, die vergise wem seg Reserven net sinn. Und dofir as doch ganz wichtig, da denkeier zennner streiche. Finalitéit gelieft Herr Hagen, der hat schon enke an der Qualität als Minister och ënner Strach. Finalitéit vum Fonds ass déi Pensionsversprechen. Seriosität am Debat. Der sieht net ze brav, die Lust hun der Sportschwätzen. Reserve geheieren net dem Staat mit den Leiit, die wären Joren a Jozingte geschafft hunn an hier Sozialbeitrag abbezzelt hunn. Finalitéit vum Fonds ass die Pensionsverspreche Mathëlle vun anzulesen, die de Leiit gemerk goufen, wie se hier Karriere ugefangen. Das damit hat die lieu. Und du man das doch klar, dass in den Leuten, die lo dat versprachket hunn, an die an der Pension sind, respektiv kurz fir Rustehen, dass du sich auch nicht erinnern, an der Staat muss bestohlen bleiben. Me an der zweite Vers von der Pensionsdebatte, die werd der Folge mat dem Debat, den ich fir ugekönnecht hun, du mussten da noch die einzelne Leute hier Ideen op den Tisch legen, bis drecht eng Partei, die dat gemerkt huet, an all die anderen Parteien müssen dann halt bannen am Parlament notzeieren. Mein Konklusion zu der Pensionsdebatte: Politik vom Weiter so als keine Option. Politik vom Weiter so können den auch definieren als après-moi le déluge. Die für den Status quo plädieren, setzen die finanzielle Aufsicherung von künftigen Generationen op Spiel. Es muss interessant an Lut setzen, das kann den op Purmaßnahmen machen. Und da müssen wir auch zusammen dadurch schaffen. Und es sind die von überzeugt, dass man ein gute Willen, ein bisschen Ansatz, auch da werden Lösungen zusammen finden. Klima und Energie und eine proper Umwelt gehört zu der Kompetitivität. Wir werden kein ausländisches Manöver unzählen, wenn es sich nicht gut zu Lützeburg leben lässt. Am Ende von uns alle gut steht die Regierung zu den ambitionierten Klimazielen, zu denen das Land sich verpflichtet wird. Die Reduzierung von den Treibhausgasen von 55% bis 2030, Energieeffektivität soll um 42% verbessert gehen bis 2030, ein paar von den Energierenouvelablen sollen 2030 auf 37% gesteigert gehen. Das ist wie gesagt Ziel, von der Meier für die Winter zu kommen aus dem PNAC. Diese Plan als Roadmap für die vier genannten Klimaziele zu erreichen. Und ich bin davon überzeugt, dass wir dadurch zusammen werden fertig bringen. Die für die Photovoltaikanlagen, die für PV-Anlagen waren zu Lützeburg immens generös. Die sind adaptiert, gehen bleiben mit einer Subventionierung von 50% ganz hoch. Wir brauchen dummer den Vergleich mit den Notbeschlägen nicht zu scheuen. Ich muss noch appellieren, dass die meisten Gemeinden hier am Land nach ein kommunal Aid auf der Truppe, was der Staat schon bezielt. Was die Bürger ganz viel Wert helfen, dass der Präfinanzement in die Regierung will abfeiern, durch dieses System auch noch die RPA genannt, die wir für an der Krankenkäse hatten, mussten Leute jeden nicht mehr 604 strecken, für nur die Hölle von Rim zu kriegen, wie das direkt kann gemerkt werden. Der Preisdeckel an der Liste vom Strompreis ist ein grosses Sujet an der Aktualität. Die Regierung hat die Decision geholt, den Preisdeckel Strom zu verlängern. Mit Kosten von den Preisen werden auf 30% begrenzt gehen. Ich will aber so, dass noch schon 3 Länder sind in der Europäischen Union, die das machen, weil da das aufgemerkt gewesen, dass das ab 2025 stimmig geschlafen, aber Lützeburg ist ein von denen 3.
Für mich ist die Decision aber gerechtfertigt und das ist Ursachen. Das ist normal, dass der Staat schied verrengen an Betonung leidet Wort schied verrengen ein Teil von der Stromrechnung bezahlt. Letztendlich ist praktisch nach der dänische Land, was das tut. Der Preisdeckel geht drauf, mir bleibt der Halle, konträrement zu dem, was der Conseil von der EU Lützeburg rekommandiert wird. Die Reduktion vom Preisdeckel wird sozial aufgefordert mit einer ganzen Party von Primen, wo erstens de Monter erhecht gëtt, zweitens méi Leider an de Genoss von denen Primewerte kommen. Finalement ginne ich zu bedenken, dass der Preisdeckel trotz Adaptation nach Kachtepunkt von 140 Millionen Euro huet, wat also beweist, dass net neicht geschieht. Eng ungekönnecht neue Tarifstruktur beim Strom, die ab dem 1. Januar 2025 applikabel wie, huet fir viel Unruhe gesuercht. Ab diesem Stichdatum ass de Strompreis net mir fir jiddween dieselbechten, mir hängt für seine menschliche Konsumverhalten auf. Die Klient kriegt den Referenzwert gerechnet basiert auf seinen Konsum von den letzten 12 Monaten. Just für die Zeit, wo der Klient mit seinem Verbrauch seinen Referenzwert überschreitet, muss er mehr bezahlen. Es wird gesagt, dass für 93% von der Städte sich nichts ändert. Und da sind ich der Meinung, muss man zusammen noch 6 Monate Bilder zeigen, wo wir da sind, und gegebenenfalls gucken, was danach zu machen ist. Prime für Elektroauto, für die Poste-Promotion des Véhicules routiers à zéro à faible émission de CO2 sind 2025 bei 54 Millionen vorgesehen, 2023 waren das nach 40 Millionen. Ja, es stimmt, Prime für die Elektroautos sind adaptiert gehen, sie sind sozial mit selektiv gehen. Oder von denen ist es normal, dass der Staat Elektro-Luxus-Suffen mit Steuergeldern subventionieren. Meine Konklusionen zum Environnement: Die Regierung steht zum Umweltschutz, es wird konsequent für erneuerbare Energien investiert, die Elektromobilität wird weiter unterstützt, Telefon an dem Bereich ist sozial mit selektiv, ein Wäsch vom Gießkannenpolitik. Auch beim Energiepreisdeckel muss die Regierung ein Phasing out, der sozial aufgefordert wird. Fazit: die Majorität möchte nicht mit Kap. Sie möchte eine Politik für die Gesellschaft, andere schwätzen darüber, sie möchte. Sie erhöht Kaufkraft von der Population, mehr netto vom Brutto, gerade für die Breit nicht. Sie erhebt Unterstützung von den Vulnerabelsten an unserer Gesellschaft. Die Armutsbekämpfung ist eine von den großen Prioritäten. Sie bemüht sich, die Wohnungsmorde und Laufen zu kreieren, und mehr abordable Wohnungen auf den Markt zu bringen. Sie möchte alles für die ökologische Transition hinzukriegen. Sie agiert nicht nur am Hier und Jetzt. Am Ende von den Jungen und den zukünftigen Generationen ist die Regierung bemüht, ein Sozialsystem langfristig aufzusichern. Die Regierung stärkt die Wirtschaft, für unser Lützeburger Sozialmodell zu finanzieren. Erlaubt mir zum Schluss noch ein Wort zum Sozialdialog. Der Sozialdialog war und bleibt wichtig für den sozialen Frieden, für die Sozialkohäsion und ja für die Kompetitivität von unserem Land. Ich werde mich persönlich dafür einsetzen, dass das so bleibt, Herr Engel. Am Sozialdialog geht es darum, Kompromisse zu finden, am gesunden Equiliber. Kompromisse haben eben so an sich, dass keine Seite 100% zufrieden ist. Wir sind immer gut damit gefahren und ich will, dass das so bleibt. Die Damen und Herren, liebe Freunde, CSV gibt Zustimmung zu diesem Budget. Also dem Finanzminister, merci, dass er nur gelauscht hat, was das Parlament zu sagen hat. Die Damen und Herren, ich bin für diesen Moment fertig und merci für Ihre Aufmerksamkeit.